Einen wundervollen guten Abend, meine Damen und Herren, und damit herzlich willkommen zum 200-Abo-Special. Scheiße, das ging ziemlich, ziemlich schnell. Ich sag nicht nein, nein Spaß. Vielen lieben Dank an jeden einzelnen Abonnent, der jetzt neu auf dem Kanal dazu gekommen ist, oder auch schon älter ist, dabei ist. Egal was, solange ihr einfach nur da seid und Spaß habt, das ist schon die größte, ähm, Unterstützung, die ich mir relativ wünschen kann. Und wie ihr vielleicht schon seit einer längeren Weile, ähm, euch habt denken können, hatte ich ja schon im Petto, sag ich mal, auf dem Plan, dass der Flugplatz-Vlog kommt. Hier ist er. Ja, ich bin aktuell noch gerade, also in der Sekunde bin ich, äh, bei Tag 2 von den Aufnahmen her. Ist jetzt noch nicht sonderlich viel passiert, das wird aber noch ziemlich abgehen, weil wir erst mal jetzt Einstellarbeiten gemacht haben und so weiter und so fort. Also falls ihr interessiert, ähm, was da abgeht, beziehungsweise was da nicht abgeht, sondern was da eher nach unten geht, sehen wir dann ja. Ich denke aber eher weniger. Ähm, lasst auch gerne ein Abo da oder ein Like, dann sind wir bald schon auf 300, nein Spaß. Ich bin zufrieden mit dem, was ich hab und ich find das auch gut so. Also, okay, dann würde ich sagen, Film ab und viel Spaß mit dem Flugplatz-Vlog. Ich nehme das jetzt mal hier als, ähm, gutes Intro, weil ich vergessen hab, irgendwie ein gutes Intro aufzunehmen. Ähm, ansonsten nehme ich vielleicht die Version 1 noch mal dran. Egal, dann viel Spaß und wir sehen uns am Ende nochmal. Fieks out. Einen wundervollen guten, äh, Montag, Abend, Nachmittag, wir haben alle fünf, alles gut. Ich wünsche euch einen wundervollen Tag. Falls ihr euch fragt, wo es heute hingeht, ich sag's mal so. Tasche ist gepackt, Funke ist drin. Heute geht's ab. Herzlich willkommen zum 2. Abo Special am Flugplatz. Ich verspreche euch, seit zwei Jahren diesen Flugplatz-Vlog. Jetzt geht's los. Ich hab zwei Funken dabei, ein paar Flieger. Heute kommt sogar noch jemand mit, weil ich mit jemandem heute Lehrer-Schüler flieg. Und dann würde ich sagen, wir sind hier an unserem Flugplatz und jetzt geht's ab. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 A nation reborn, may God be with you all Ladies and Gentlemen It's time for the final countdown 5, 4, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Ho! Musik Musik I'm a champion A-ah-ah-ah-ah-ah-ah I'm a champion Nobody said it'd be an easy ride Obstacles in my way, scars never change Why do I crumble quickly, stumble swiftly Cursing the world, I burn the songs I wrote A billion times in my head, I'm feeling low Got nowhere to go, but back up again You gotta get bruised before you get mad You gotta fall down before you fight back I was feeling so weak, but baby I'm strong Little did I know I'm a champion, I'm a champion Little did I know I'm a champion Little did I know I'm a champion Okay, nach einigen Tagen, die jetzt vergangen sind War ich jetzt einmal beim Fliegen, aufgrund dem Problem, dass Ostersonntag dazwischen war Jetzt ist Ostermontag, ich hab gesagt, jetzt gehe ich trotzdem Dann war noch kein Freitag, kein Samstag Ja, ist jetzt nicht so ganz optimal Aber heute gehen wir jetzt nochmal Und da der Verbrenner jetzt eingestellt ist, können wir jetzt endlich mal richtig fliegen mit der großen Extra Wird schon gehen, ich hab mich jetzt nochmal kurz gemeldet Ich versuche, dass ich den Flug selber irgendwie filmen kann Aber logischerweise, wenn ich fliege, dann ist das so ein bisschen schwieriger, das aufzunehmen Das heißt, versprechen kann ich nichts Wenn, dann werde ich das auf jeden Fall sehen Okay, dann wünsche ich jetzt viel Spaß und Endspurt Okay Good evening, my people up in the chandeliers The wine and dining, the menu is blood, sweat and tears Everybody ready, rainin' down confetti Champions are born right now Hammer's the glamour, click goes the hammer Run when you hear that sound Heroes never die, gonna make it to the finish line We know we survive, even if we crawl to the finish line Hammer believing, underdog dreaming Don't need no cheers, world's gonna say it Heroes never die, gonna make it to the finish line Their dreams just keep drippin' out of their golden cups I'm starting, I'm starving Leftovers ain't enough Hate about the royals, they do nothin' for ya All you got is you right now Who is gonna find her, who is gonna conquer Better never count me out Heroes never die, gonna make it to the finish line We know we survive, even if we crawl to the finish line Hammer believing, underdog dreaming Don't need no cheers, world's gonna say it Heroes never die, gonna make it to the finish line Gonna make, gonna make, gonna make it to the finish line Every day, every day Gonna make it to the finish line Gonna make, gonna make, gonna make it to the finish line Every day, every day Gonna make it to the finish line Heroes never die, gonna make it to the finish line We know we survive, even if we crawl to the finish line Hammer believing, underdog dreaming Don't need no cheers, world's gonna say it Heroes never die, gonna make it to the finish line Oh, oh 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 Wir sehen uns ein bisschen Apu, Apu, Apu der Farben. Das war's für heute. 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 Das war's für heute.